다, 음, 사람 유니센스나 gengi, Lörgelsen Abadan. Ich möchte gerne am Anfang alle grüßen und willkommen heißen hier, die versammelten Lehrer, die Kalyana Mitras und die verschiedenen in den Klöstern und so weiter und all die Nonnen und Mönche und all jene Dharma-Freunde, Männer und Frauen, alle, die hier über das Internet verbunden sind, allen mein herzliches Willkommen und mein Wunsch, dass es euch gut ergehe. 다들인데 대세매기 지지 ninju지버산. Wir sind heute angelangt an dem 11. Tag des Alyakshema Frühlingsdharmas. Und über was ich heute mit euch sprechen möchte, ist die 19. gute Tat von Michidote. Aber wenn wir nochmal hineinschauen in die Gliederung aus dem, was der Diener Sanjay Paldrup damals aufgeschrieben, dann ist da die zwei Arten von Training oder Schulung in dem Bodhicitta Herzensmut und dann in dem Bodhicitta Herzensmut der Lebenstäuschung und dem Bodhicitta der eigentlichen Wirklichkeit. Und bei dem ersten gibt es wiederum zwei, nämlich das, was in eigener Übel in der Sammlung und das im Nacherleben dann zu üben ist. Und darin wiederum haben wir 10 Punkte, nämlich die, wie die Schwierigkeiten auf den Weg zu bringen sind. Und sind wir heute, nachdem wir bereits 8 behandelt haben, ist heute das 9., was wie man Feindseligkeit oder Widerwillen auf den Weg bringt. Oder wie man auch die Gier auf den Weg bringt. Aber der Vers dazu, aber tatsächlich, bevor ich darüber sprechen möchte, habe ich noch eine Kleinigkeit anzufügen an das, was wir bereits von dem vorigen gesprochen hatten, nämlich da, wo es darum ging, wie man das Auf und Ab des guten und der schlechten Situation als Weg nehmen kann. Das war eine Anfügung an das bereits gestern oder vorgestern Gesagte. Und es sind 3 Hauptpunkte, die ich damals vorgestellt habe. Und der dritte Punkt, zu dem ich damals sprechen wollte, war, dass da Zeiten sind, wo es gut läuft und dann, wo es Zeiten sind, wo es ganz schlecht läuft und wie man diese auf den Weg bringt. Und wenn wir solche Situationen erleben, von denen es gut läuft und alles ist prima und alles ist so gut, wie wir uns das wünschen, und dann gibt es aber wieder andere Situationen, da wo wir Schwierigkeiten erleben, wo alles verquer läuft. Und wie kann man all diese Situationen auf den Weg bringen? Wie ich das andern Tags bereits gesagt habe, selbst wenn da wirklich ganz, ganz schlechte Zeiten hereinzubrechen scheinen, dann sollten wir von denen annehmen, dass sie die allerbesten Gelegenheiten und Chancen sind, um gerade darin wiederum eine große Menge an Gutartigkeit zu vermehren. So wie Wasser fließt immer nach unten, fließt niemals aufwärts. So ist es mit dem Guten, der Gutartigkeit, die man vermehren kann. Wenn wir an einem niedrigen Platz sind, dann haben wir an dem niedergelegenen Platz größere Chancen, etwas Gutes zu tun. Das ist die Situation, wie sie uns entgegentritt. Und ein Beispiel, was ich euch dafür geben möchte, ist, dass, wenn wir zum Beispiel Aktien kaufen wollten, weil wir möchten es, wir kaufen machen eine kleine Investition und an dem Tag, wo es ganz niedrig ist, und dann kann es von da aus, dann kann unser Besitz großartig exponentiell anwachsen, wenn wir sie bei niedrigem Wertstand eingekauft haben. Wir haben zum Beispiel auch diese verschiedenen digitalen Währungen. Und jetzt sind vielleicht, weil die waren mal zu einer Zeit sehr niedrig im Wert.
Und dann gab es aber wieder Zeiten, jetzt sind sie ganz im Wert groß angestiegen. Und gibt es Zeitpunkte, wo es uns ganz schlecht geht, sodass wir das Gefühl haben, das seien die schlimmsten Zeiten in unserem Leben. Und dann sind das die Zeiten, wo wir gerade darin unser Üben, unser Mühen besonders verstärken können, großartige Nutzen davon haben. Wenn wir normalerweise uns gesund und wohl fühlen, dann, wenn wir in jener Zeit dann Mani Padme Hum sagen und dann vergleichen mit einer Situation, da wo wir uns ganz schlecht fühlen, von Krankheit betroffen sind oder von Leid gedrückt, und wenn wir diese Om Mani Padme Hum wiederholen, das Om Mani Padme Hum ist dasselbe, aber das Gefühl und die Erfahrung dabei ist halt grundlegend verschieden. Wenn da wirklich eine Krise ist, dann haben wir einen größeren Fokus, ist dann wichtiger, weil man mehr Interesse daran und wir haben eine größere Aufmerksamkeit damit. Unser Geistes- und Gemütszustand ist dann ganz anders als in der normalen Situation. Wir sind viel stärker engagiert. Und so ist, um das, was wir sprechen, ist dasselbe. Der Gemütszustand ist jetzt verschieden. So sind die Ergebnisse aus diesen beiden unterschiedlichen Situationen auch genauso verschieden, nicht vergleichbar. Aus diesem Grunde, wenn wir Schwierigkeiten oder Leid und Schmerz erfahren, dann sollten wir gerade dann nicht aufhören damit, sondern dann in unserem Üben und Mühen fortfahren, weil genau dadurch eine große Wirkung zu erzielen ist, eine besonders starke Wirkung zu erzielen ist. Ich sage, ich sage das deshalb, weil ich glaube, das ist gut, dass wir eine solche Einstellung entwickeln. Wenn wir zum Beispiel einen Kopfschmerz haben, da kann man nicht sehr gut sich konzentrieren. Dann ist unser Denkprozess ein bisschen gestört. Es ist schwierig zu konzentrieren aufgrund dieses körperlichen Unwohlseins. Aber wenn wir diese Zeit vergleichen, dann gibt es irgendwo in der Zukunft sicher einen Zeitpunkt, wo vielleicht wir sogar sterben an diesem Sterbeszeitpunkt. Dann, wenn da plötzlich wenn Finsternis umfangen werden. Und wenn wir diesen Zustand dann vergleichen mit dem Unwohlsein des Kopfschmerzes der Lebenszeit, und wie sollen wir dann, wenn wir da nicht in der Lage waren, zu üben, dann Mani Padme Hum erinnern oder sprechen in der Zeit, wo wir von tiefster Finsternis umfangen werden, die fürchterregend ist. Und wenn man das mit dem Zeitpunkt des Sterbens vergleicht, die Schwierigkeiten, die uns da erwarten, dann sind die verschiedenen Widrigkeiten unseres Lebens relativ klein und nebensächlich. Man sieht es bei Leuten, die in so einem Sterbensprozess sind. Es scheint, dass sie manchmal darin sehr große Angst oder Schrecken oder Schwierigkeiten erleben. So, wenn da jetzt unsere Situationen uns ganz schwierig vorkommen und man hat den Eindruck, dass sie unerträglich schwierig seien, wenn wir in diesen Zeiten in der Lage sind, gut zu üben, dann ist das wie eine Vorbereitung, könnte man sagen, für die Art von Schwierigkeit, und die uns im Moment des Sterbens widerfahren werden. All die Schwierigkeiten und Härten, die wir jetzt durchlaufen, sollten für uns eine Gelegenheit sein, wir sollten sie als Gelegenheit, Chance erkennen, unser Bewusstsein jetzt darauf vorzubereiten und zu schulen. Wenn ich sage, der Grund, warum wir uns in dem Üben weiterentwickeln sollten, ist, wenn wir ganz große Schwierigkeiten und Schmerzen erleben. Wenn unser Körper und Gemüt in Qual sich windet, zu solchen Zeiten müssen wir trotzdem in der Lage sein, uns weiter voran zu bewegen und uns weiter zu schulen. Und da viele Dinge können da passieren. So, wie zum Beispiel wie ein Wirbelwind, die uns die Welt erfasst.
Und dann kann es sein, dass darin vielleicht wir die Chance haben, einer besonderen Klarheit des Verstehens vorzudringen, einen besonders klaren Geisteszustand in solchen Situationen erfahren und wie viele auch Schwierigkeiten auf uns warten. Wir nehmen sie als eine Chance. Was kann ich daraus lernen? Wie kann ich gerade in dieser Schwierigkeit etwas lernen, diese als eine besondere Lernsituation erleben, aus der heraus wir dann zu einem weiteren Fähigkeiten heranwachsen. Den den Schriften von Jame Kondeloto gibt es eine Zitat. Das ist etwas, das ist relativ lang. Ich will das jetzt nicht vortragen oder nicht rezitieren, aber die Grundbedeutung heißt es. Das sind zwei, hier sagt darin bereits, sind zwei wichtigste Erlebnisse, Ereignisse in unserem Leben. Das Geburt und Sterben. Die kann niemand bestreiten, die sind jenseits von Debatte. Das sind die wichtigsten Punkte, die uns betreffen. Alles andere ist eigentlich vergleichsweise nebensächlich, wenn man auf diese beiden Hauptereignisse schaut. So wie er dies dort formuliert, wenn wir unsere Tiefpunkte erleben oder Unglück über uns hereinzubrechen scheint, wenn man eben noch glaubte, man sei in einem Hochgefühl und schon hat einen das Unglück erfasst. Die ganze Menge der Schwierigkeiten, die wir oder das sich schwierig fühlen darin, hängt in erster Linie von unserem eigenen Geistes- und Erlebenszustand ab. Um ein Beispiel zu geben, wir würden einige Steine aufeinander schichten und daraus eine kleine Steinmauer bauen, eine kleine Steinmauer. Wenn eine Ameise auf diese aufeinander geschichteten Steine schaut, wird sie das Gefühl haben, dass das ein unglaublich großer Berg ist. Und das ist weil sie so klein ist, die Ameise, erscheint das wie ein Riesenberg. Und wenn man aber jetzt, das liegt aber an der Betrachtungsweise der Ameise, für die dies ja ein so großer, unüberwindlicher Berg erscheint. Wenn man das aber auf der anderen Seite, auf einem anderen Lebenswesenperspektive sieht, so ein Hund. Ein Hund mag dann, das ist eine kleine Hürde sehen, wo man eben mal gerade drüber springen kann. Er wird es nicht als eine unüberwindliche Schwierigkeit, eine von Bergeshöhe sehen. So ist das mit unserem Leben auch. Das geht rauf und runter. Da gibt es viele solche Hochs und Tiefs, die wir durchleben. Aber für einige Leute, wenn da die Tiefpunkte erlebt werden, dann geben sie alle Hoffnung auf und sie haben das Gefühl, dass alles verloren ist. Und das scheint eine unüberwindliche Schwierigkeit, die sie jetzt erfahren müssen. Aber andere Leute wiederum sehen genau dieselben Schwierigkeiten einfach als eine niedrige Mauer, die man eben auch überklettern kann. Und so. Und sie werden viele Mittel finden, wie man das überwinden kann. Es könnte jemand sein, der diese Schwierigkeiten, die sie im Leben erfahren, dass sie das überhaupt nicht als Schwierigkeiten erleben, sondern gewissermaßen wie Stufen, eine Steinstufen, auf die man treten kann und dann von Stufe zu Stufe nach höher reichen kann. So sind die vermeintlichen Mauern dann, wenn man oben drauf steht, dann können wir weiter sehen, als man vorher gesehen hat. Man kann weiter herumschauen. Und es gibt also Leute, die sehen das Schwierigkeiten überhaupt nicht als schwierig an, sondern als etwas, an dem man sich weiter schulen und messen kann und daran wächst, an den Herausforderungen.
Ob nun eine solche Situation großartige Gelegenheit ist oder nicht, das hängt in der Tat ab von unserer eigenen Geschicklichkeit ab, von unserem eigenen Gemütshorizont, unseren Fähigkeiten. Aus einer gewissen Perspektive heraus sind gerade diese Schwierigkeiten eine Gelegenheit, um unseren eigenen Horizont zu erweitern und unsere Fähigkeiten auf eine höhere Stufe zu bringen. Wenn man ein gutes Messer hat und man benutzt es, dann wird es eigentlich dadurch schärfer und schärfer und es wird immer besser im Gebrauch. Wenn man es aber nicht benutzt und einfach liegen lässt, dann besteht die Gefahr, dass es einfach verrostet. Und wenn es verrostet ist, dann wird es keinen großen Nutzen mehr haben. So ist es so, dass die großartigen Wesen der Vergangenheit, wenn man da auf diese schaut und sieht, was sie erreicht haben, dann ist das, was sie erreicht haben, nicht deshalb erreicht, weil sie irgendwelche super Qualitäten gehabt hätten, die wir nicht besitzen. So war das nicht. Es war nicht, dass sie ein größeres Vermögen gehabt hätten oder größere Begabung, sondern sie haben einfach alle ihre Schwierigkeiten außer Acht gelassen. Wie schwierig es auch immer gewesen sein mag, sie waren in der Lage, dann wieder aufzustehen und weiterzugehen und sie zu überwinden. Und am Ende waren sie darin möglich, eben den Sieg zu erreichen, den Sieg über alles Übel oder wie man sagt, und damit ihre eigentliche, die Wirklichkeit für sie wahr werden zu lassen. Das sind die Geschichten der großen Meister in der Vergangenheit und wir haben hier sozusagen auch eine Gelegenheit, wo wir daran wachsen können. Und die Frage ist, ob wir da ein Zutrauen zu haben, außer dass wir einen Mangel an Zutrauen haben. Ist es nicht so, als ob die großartigen Wesen der Vergangenheit irgendwelche Superkräfte besessen haben. Natürlich haben sie bestimmte Kräfte, aber die sie erworben haben, das ist nicht so, dass wenn man auf die großen Meister der Vergangenheit schaut, zum Beispiel die alten Geschichten, wie zum Beispiel die großen Helden wie Ling Gesa, da denken wir, oh, ich könnte vielleicht so sein, so richtig voller Macht und Mut und Durchhaltevermögen. Wie bei Gesa weiß so, wie viele Kämpfe er auch immer gefochten hat, er hat immer besiegt. So könnten wir Gedanken entwickeln. Aber die Art und Weise, wie sie einen solchen Mut aufwiesen, wie kamen sie zu dieser Fähigkeit? Es war, dass sie gerade angesichts von all der Schwierigkeit, all der Feinde, denen sie ihnen entgegentraten, und wie sie damit umgingen, ihr Umgang mit den Schwierigkeiten und Feinden war das. Wenn da keine Schwierigkeiten gewesen wären, da hätte es auch keinen Grund für Durchhaltevermögen. Wenn da kein Feind ist, wie kann man dann einen Sieg im Kampf erreichen? Wenn man also darüber nachdenkt, das sind die großartigen Wesen und die Helden, die so unglaubliche Fähigkeiten für uns zu haben scheinen. Dann liegt es daran, dass sie in der Lage waren, zu triumphieren über diese Schwierigkeiten, über ihre Feinde und Maras und die Übel, weil sie niemals sich entmutigen ließen. Sie haben niemals ihren Kopf hängen lassen oder haben gedacht, sie können einfach das nur so hinzunehmen. Sie hatten in ihrem Vokabular, könnte man sagen, in der Sprache gab es so Worte wie Aufschieben oder wie Depression. Sowas gab es in ihrer Sprache nicht. Ganz zu schweigen von Vermeidung oder Beschwichtigen oder so etwas. Wenn immer da irgendeine Schwierigkeit oder eine Härte oder eine Gefahr ihnen entgegentrat, da waren sie in der Lage, es tatsächlich das genau direkt zu konfrontieren und das in eine Weise umzuwandeln, dass es ihnen ihre Fähigkeiten und ihr Geschick vermehrt hat. Das ist das, was die so großartigen Wesen unterscheidet von gewöhnlich Sterblichen.
Wenn man an die früheren Lebzeiten der Karmapas denkt, dann war es sehr ähnlich. Einige Leute glauben, es ist unmöglich, dass ein Karmapa Unglück erfährt oder leidet. Aber tatsächlich ist es geradezu das Gegenteil. Tatsächlich ist es ganz anders, als wir das so denken. Abgesehen von den ganz reinen Buddha-Bereichen wie Sukhavati oder Devachan gibt es nirgendwo in dieser Welt irgendwo einen Platz, wo es keine Schwierigkeiten oder Härten zu erleben gäbe. Und tatsächlich, insbesondere wenn man in dieser Welt, in dieser Zeit, in dieser korrupten Zeit, wenn da jemand in dieser Zeit des Verfalls sich anschickt, Dharma in dieser Welt zu verbreiten, echte, befreiende Dharma-Information zu teilen mit anderen, dann wird es geradezu un, dann werden zahllose Maras und Widersacher und Schwierigkeiten über sie hineinbrechen. Weil Dharma eben so, warum ist Dharma so wenig in dieser Welt anzutreffen? Weil die Schwierigkeiten so groß sind. Es ist sozusagen, wenn da, wo jemand sich ansteckt, Dharma in einer solchen Welt zu verbreiten, da werden die Schwierigkeiten und Übel und Härten über ihn hereinbrechen, wie Regen auf ihn herunterfallen. Also wenn wir zum Beispiel uns auf einen Kampfplatz, auf ein Schlachtfeld bewegen und wir sind umrundet von Hunderten von Soldaten, wo es keine Kommen gibt. So eine Situation ist das. Wenn wir da herauskommen wollen, wenn wir aus dieser Situation entkommen wollen, dann müssen wir uns tatsächlich ohne Furcht all diesen Situationen stellen und einen Weg bahnen dadurch. Wenn wir gleicherweise sind wir von allen Seiten von Maras und Übeln und Widrigkeiten umgeben. Und so sind die Bodhisattvas, dass sie darin aufstehen können. Deswegen werden sie Helden genannt, weil sie all diesen Härten und Widrigkeiten widerstehen können. Und gäbe es solche Schwierigkeiten, Widrigkeiten und Hindernisse nicht, dann warum sollten wir davon sprechen, dass sie irgendeinen Mut hätten? Das Wort Mut hätte hier dann sonst keinen Sinn. In gleicher Weise für jede Art der Wiederkommens der Karmapa, da waren die Schwierigkeiten unterschiedlich im Ausmaß, in der Gestalt und in der Richtung und so weiter. Aber wenn man diese liest, dann war ihre ganze Lebenszeit dem gewidmet, dass sie ganz viele Schwierigkeiten und Auf und Abs durchstehen mussten. Für uns, für sie war es so, dass all diese Schwierigkeiten, was für uns wie ein Schlachtfeld dünkt, war es wie eine Schatztruhe von Edelsteinen, von Gelegenheiten. So haben wir also ein Sprichwort. Mit mehr Geschick wächst die Verantwortung. Mit mehr Verantwortung steigt auch der Druck. So ist das praktisch, dieses Sprichwort. Die verschiedenen Inkarnationen der Karmapas hatten unglaubliche Verantwortung zu tragen und man kann sich nicht vorstellen, welche Schwierigkeiten und welchem Druck sie ausgesetzt waren. Das ist schwierig für uns, das zu erahnen. Wir sind nicht, wir sind selber nicht in der gleichen Position und wir haben noch nicht dieselbe Verantwortung. Und deswegen können wir gar nicht erahnen, welchem Druck und Schwierigkeiten sie in ihrer Stelle und Verantwortung ausgesetzt waren. Was wir aber sagen können,
dass Sie wenn Sie so eine große Verantwortung haben und so große Härten haben, dann waren Sie auf jeden Fall niemals entmutigt. An keinem Zeitpunkt Ihres Lebens waren Sie entmutigt. Niemals haben Sie versucht, diese, diesen auszuweichen, sondern haben alle diese Schwierigkeiten und Härten als Gelegenheiten genommen und sie in besondere Geschicke umgewandelt. Und wegen diesem großen Mut sind Sie in der Lage gewesen, allen Schwierigkeiten entgegenzutreten und waren in der Lage, all die ungünstigen Bedingungen, die Widrigkeiten in Günstiges, in Gutes umzuwandeln, was für Sie selbst und für andere die Menge der Gutartigkeit und der Weisheit vermehrte. Das ist wichtig und das zu verstehen. Und das ist das Wichtige, was wir von Ihnen lernen können. Und normalerweise, wenn uns solche Dinge passieren, da sagen wir, warum, wenn wir uns mit Schwierigkeiten über uns reinbrechen, dann sagen wir, oh, warum habe ich so viel Unglück? Warum scheint das mir niemals zu gelingen, was ich tue? So viel ich mich auch anstrenge, alles scheint so schwierig und nicht zu funktionieren. Und wir haben das Gefühl, dass wir darüber uns beklagen müssen, wehklagen. Aber es ist nutzlos und nicht hilfreich zu wehklagen. Die meiste Zeit sind die meisten Dinge in unserem Leben, die klappen nicht so, wie wir uns gedacht haben. Das ist die Natur der Dinge. Das ist einfach so, wie diese Welt funktioniert. Wir glauben, dass wir alle in unserer Planung, in unseren Wunschvorstellungen, dass alles sich spontan nach unseren Wünschen ergeben würden. Und wenn wir dann in eine Schwierigkeiten, wenn dann die Dinge nicht so sind, dann ist das Erste, was wir denken, oh, ich hatte so eine große Schwierigkeit, wenn das nicht passiert wäre. Wenn ich gewusst hätte, wie ich hätte vermeiden können, dann hätte ich das getan, aber es ist so passiert und jetzt sitze ich hier in meinem Leid. An der Stelle sollten wir jetzt denken, und das wäre die Gelegenheit zu sagen, ich habe jetzt eine große Herausforderung, eine wunderbare Chance dafür, Dharma zu üben und noch ein noch größeres Maß an Gutartigkeit zu vermehren. Und gerade wenn Dinge unglücklich und sehr unverheißungsvoll und widrig erscheinen, dann ist das eine besondere Situation, dass wir sie als eine Gelegenheit wahrnehmen, darin uns zu verbessern und auch zum Wohle anderer darin zu wachsen, an den Schwierigkeiten zu wachsen. Kurz gesagt, das Ausmaß, in dem wir in der Lage sind, solchen Schwierigkeiten entgegenzutreten und darin weiter voranzuschreiten, selbst wenn es, egal was kommt, selbst wenn es unser Leben kosten würde, das ist das auch gleichzeitig, was uns die Menge an Gewinn bringt, die uns noch stärker und mutiger macht. Das heißt, wir können all diese Widrigkeiten in etwas verwandeln können, was hilfreich für Dharma ist. Wenn wir dazu in der Lage sind, dann wird es niemals wirklich echte Schwierigkeiten für uns geben, keine Hindernisse. Der Punkt in Dharma ist, dass man niemals entmutigt ist. Manchmal werden wir träge und haben das Gefühl, dass wir aufgeben sollten. Das wird aber hier niemals eintreten. Wir sollten also sehen, wie können wir es anstellen, dass wir alle diese Schwierigkeiten, diese Widrigkeiten und Härten, dass wir sie gerade verwandeln also in eine Gelegenheit, eine Herausforderung, die uns die Möglichkeit gibt, noch mehr an Kraft und Mut daraus zu gewinnen. Das ist die Art und Weise, wie wir darüber denken sollten. Okay, jetzt werden wir weitermachen. Das nächste ist hier die Feindlichkeit oder widerwillend auf Weg zu nehmen. Und der Vers, der heißt, obwohl mir unerträglich, habe ich Wesen so in Not nie gezürnt, als dass sie Übeltäter seien. Gemütsverschattend Fehler nur als dieser Art, wohlwissend wuchs mein Dulden weiter an. Auch dies, scheint mir, ist meine gute Tat.
Da gibt es in den eleganten Worten des Sakya Pandita darin ein Vers, worin es heißt, die echten Wesen erleben von dem Freundeskreis größeren Schaden als von ihren Feinden. So abgesehen von den Parasiten in seinem Körper, welches andere wilde Tier könnte einen Löwen essen? So. Und man denkt vielleicht normalerweise, dass man von Feinde einem schaden, aber wenn wir daran denken, dass Feinde können im schlimmsten Fall uns den Körper. So, diese Parasiten, die können von innen her den ganzen Körper verzehren. Von außen wäre ein anderes Lebewesen nicht in der Lage, einen Löwen zu essen. Und so heißt es auch hier in den Geschichten des Jataka Stories, in dem dass niemand kann die Lehre des Buddha zerstören, aber die Lehre zerstören, sind jene genau, die dieser Lehre versuchen zu folgen, und von innen heraus tun sie zerstören. So, wie wird die Lehre des Buddha zerstört? Und die Prophezeiung, die er gab, ist, und das sollten wir uns in unserem Gedächtnis behalten, in der Zukunft wird eine Zeit kommen, wo es auch meine Lehre wird in Zukunft zerstört dadurch, weil man in eine Zeit kommt, in der man nicht mehr unterscheiden kann, wer ein echter Mönch ist oder nicht. Es gibt die Falschen und die Echten. Und einige sind im Einklang mit Dharma, die anderen sind es nicht. Man kann das nicht mehr unterscheiden, und die sind immer nur damit beschäftigt, sich gegenseitig zu streiten darüber, was die echte Bedeutung war. Und das ist der Untergang der Lehre des Buddha. Das heißt, der Hauptpunkt dabei ist die Lehre des Buddha, des Shakyamuni Buddha, wird von innen her geschwächt. Und die Lehre des früheren Buddha, des Kashyapa, wurde durch die Faulheit und Trägheit seiner Anhänger zerstört. Wenn das auf die Lehre des Buddha zutrifft, das Größte und Großartigste in dieser Welt, dann ist die größte Schwierigkeit kommt nicht von Außenstehenden, die können sie nicht zerstören. Das tatsächliche größte Gefahr kommt von jenen, die behaupten, dass sie die Lehre des Buddha vertreten und dass sie weiterführen. Die können den größten Schaden daran hervorrufen. Wenn man darüber nachdenkt, dann über jemand wie Karmapa Miki Dorje, dann hat er viele Leute mit grenzenlosem Wohlwollen, mit Güte und Liebe umsorgt. Viele hat er mit großer Liebe umsorgt, aber sie haben es nicht in der Weise vergolden. Sie haben er hat niemals mit Schaden beantwortet. Er hat weiter mit Liebe auf sie anderen umsorgt. Die Leute zum Beispiel, die ihm viel materielle Dinge geopfert haben, die ihm Geschenke gebracht haben, ihn damit überhäuft haben und so weiter, haben da gab es Leute, die nicht das kleinste gute Wort über ihn sagen würden. Für gewöhnliche Leute war das nicht schwierig zu verstehen, aber das waren einige Leute, die zum Beispiel Geshes oder andere, die
wenn den er viel an Geschenken gegeben hat, haben bei mir Leute, die viel Geschenken haben und viel ohne Zurückhaltung und sie haben viel Dharma von ihm erhalten und später haben sie dann, wenn ihre eigenen persönlichen Hoffnungen und Wünsche sich nicht erfüllt haben, dann haben sie über ihn geschimpft und haben schlecht über ihn geredet und haben gesagt, der Kammerbar hat mich nicht mit Mitgefühl behandelt und ich bin er hält mich nicht für eine wichtige Person und ich werde zurückgehen in meine Heimat und andere Dinge machen, werde dort versuchen, ein großartiger Gelehrter zu sein. Und eines Tages werden wir sehen, was hier die Wahrheit ist und so weiter. Und dass sie da doch berühmt werden. Und ich werde mich, eines Tages wird er sehen. Einige Leute haben sich so verhalten und sind dann einfach weggegangen. Aber selbst das ist nur ein kleines Beispiel. Und es gab viele, viele dieser Art. Viele andere Beispiele, wo Mitglieder sie außerordentlich liebevoll und gütig und behandelt hat und mit Großzügigkeit. Und er sagte, normalerweise, wenn man jemanden schlecht behandelt und dann werden sie ärgerlich und reagieren in dieser Weise. Aber Miki Deutsche hat niemals so reagiert. Nicht die kleinste Wallung von Ärger oder Missfallen oder so weiter. Er hat entspannt sich mit ihnen unterhalten, hat mit voller Güte und Wohlwollen auf sie geschaut, hat ihnen was immer für notwendig war oder angemessen geschenkt und gegeben. Und er war trotzdem in der Lage, alles das zu erfüllen. Für diejenigen in ihrem Geistesstrom zu zählen, die da ein bisschen dafür Gutartigkeit, ein genügendes Maß an Auffassungsfähigkeit oder Gutartigkeit haben. Und so ein bisschen auch mehr empfänglicher für Dharma zu werden. Für einige hatten vielleicht so, auch wenn es manchmal nur wenn sie ein bisschen von solchem inneren Glück oder Gutartigkeit jagen, dann war es möglich, sie ein bisschen in Richtung Dharma empfänglicher zu machen. Mit jemand, der keinerlei solches Glück sein eigen nannte, dann was immer man dieser Person an guten tat, würde sie niemals dann reagieren, aber trotzdem hat sein Mitgefühl in keinster Weise nachgelassen. Er hat immer voller Wohlwollen für sie Wünsche und Gebete gesprochen. Okay, das ist vielleicht genug für jetzt und wir werden eine 30-minütige Pause machen. Okay. Ich habe heute schon sehr viel über diesen Punkt gesprochen. Dass Miki Dorje, Kamera Miki Dorje jemand war, der auf was auch immer an Schaden ihm zugefügt wurde, er niemals selber ärgerlich wurde. Er hat selber alles gegeben, ohne Rückhalt, an andere geschenkt, was immer eben möglich war. Er war in allem, was er tat, ohne sich an seine Umgebung, an freundliche Leute zu hängen oder dass er irgendeine Abneigung gezeigt hätte gegen andere, die sich feindlich gebärdeten. Man könnte sagen, er war in gewisser Weise so geschmeidig wie Quecksilber, dass er anpassungsfähig war an alle Situationen. So wie es gibt
Es gibt Leute, die keinerlei Stabilität haben, die sind in jeder Hinsicht beeinflussbar oder können in jede Richtung verändert werden. Man könnte sagen, dass andere haben von ihm gedacht, dass er ziemlich kleingeistig sei, dass er keine und was immer er auch tat, sie haben dann behauptet, er sei in allem zu extrem. Er habe überall über die Stränge geschlagen, dass er nicht angemessen war in dem, was er für die Zeit oder für die Welt dort zeigte. So in dieser Hinsicht war es oft so, dass er in weltlichem Zusammenhang in Gesellschaften eigentlich gemieden wurde. Und dann gab es auch, dass Leute von sich selber behaupten, dass sie ganz gefestigte Persönlichkeiten mit großem Geschick seien und dass sie sich auch in der Weise in Szene gesetzt haben und vorgestellt. Aber er hat sie niemals verurteilend oder niemals sie beschuldigt, hat nicht auf sie heruntergeschaut, sondern hat nur gesagt, das ist auch eine Weise, wie man mich auch betrachten könnte. Und so in einer Hinsicht wäre ich genauso wie ihr behauptet, dass ihr gefestigte, fähige Leute seid. Und der Grund, warum er niemals in irgendeiner Weise Missfallen in sich entwickelt hat aufkommen lassen, auch egal, was die Leute ihm gegenüber sagten oder über ihn behaupteten, oder lag einfach daran, dass er wohl niemals so große Erwartungen gegenüber diesen gewöhnlichen Leuten gehegt hat von Anbeginn. Und woher wissen wir das? Und seine Schüler, zum Beispiel wie sein Diener, Sanche Paljor, hat das oft gesehen, solche Situationen war Zeuge. Und wenn dann Schüler kamen, um ihn zu sehen, oder Leute ihm die Aufwartung machten, und wenn sie sich mit ihm unterhalten haben, dann haben viele Leute einfach nicht gewagt, die Dinge so zu sagen, wie sie eigentlich sind, so wie manche Leute immer voller Angst sind, dass sie Dinge nicht ansprechen und nicht wagen, sie zu erwähnen. Oder hatten ihn gedacht, dass es vielleicht ihn verletzen würde. Aber Medjay-Dorje hat ihnen gesagt, das ist kein Grund, da euch Sorgen zu machen um mich, dass ich irgendwie so reagieren könnte, hat er seinen Schülern oder Dienern gesagt. Mich beschämt das in keiner Weise, das tut mich auch nicht irgendwie aufregen. Und das sind gewöhnliche Leute. Das ist einfach ihre Natur. Da können sie auch nichts gegen tun. Die sind ganz normale Sterbliche. Und grundsätzlich, wie es heißt auch in der Lebensweise der Bodhisattvas im Bodhisattva, dass diese gewöhnlichen Lebewesen sind, die in ihrer wild verrückten Art von Natur aus so sind. Sie sind einfach so und deswegen konnte er sie niemals für etwas beschuldigen oder sie in irgendeiner Weise kritisieren oder absetzen oder verurteilen. Zu denken, dass ihre Gemüter so frech und pflegelhaft seien oder irgend so etwas. Und Buddhas und Bodhisattvas, wenn sie auf solche Leute schauen, dann sind sie, wenn sie auf solche Leute schauen, die von ihrem eigenen Handlungsmustern überwältigt sind, von ihren Gemütsverirrungen verleitet und so weiter, selbst wenn sie schlimme Dinge tun und damit anstellen, und dann würden sie
Und niemals denken, dass sie wirklich übel oder schlecht seien oder so etwas. Und so war auch seine Herangehensweise, seine Einstellung. Abgesehen davon, dass sie irgendwann in die Lage kämen, alles folgebringende Handeln hinter sich zu lassen oder ihre Gemütsverirrung völlig abzulegen, gibt es keine andere Weise, wie sie handeln können. Das ist einfach ihre Natur. So sind sie halt. Wenn also Leute ihn beschuldigten, verletzten wollten, die Güte mit Undank vergolten und so weiter. So viel, wie sie sich auch mühten, ihm zu schaden. Er hat niemals in irgendeiner Weise sich über sie aufgeregt oder ärgerlich gezeigt. So, als nächstes wenn wir auf die Grundbedeutung dessen schauen, was hier in diesem 19. Vers genannt ist, dann sind da zwei Punkte, zwei Hauptpunkte. Wenn da Leute sind, die uns verletzen oder uns gegenüber feindlich zeigen, wie sollten wir damit umgehen? Was sollten wir für Methoden anwenden, um damit erfolgreich umzugehen? Gibt es verschiedene Arten und Weisen, darüber nachzudenken, und zum Beispiel im Sinne der 8 weltlichen Eigenschaften, die 8 weltlichen Sorgen. Wenn man im Sinne der 8 weltlichen Sorgen darüber nachdenkt, also zum Beispiel dass man damit befasst ist und sich darum sorgt. Das erste hier zum Beispiel, das erste heißt, wenn Leute uns verletzen oder feindlich zeigen, wenn wir darüber nachdenken, vielleicht Leute, zu denen wir niemals eine Beziehung hatten, die uns völlig unbekannt sind. Oder solche, die wir ganz mit großem Wohlwollen, mit Güte umsorgt haben. Oder sogar, die dann sich dazu aufraffen, uns absichtlich verletzen und schaden zu wollen. Wenn uns jemand mit Absicht, Tücke versucht, uns zu schaden, dann sollten wir darüber nachdenken. Dann können wir darüber denken oder vermuten, dass wir eine Verbindung haben, dass wenn wir zum Beispiel sie gütig behandelt haben, sie tun sich also dann mit Undank Schaden zufügen, dass hier irgendeine Folge von früherem Handeln darin liegt. Wenn wir tatsächlich uns Ursache und Wirkung im eigenen Handeln vertrauen, dieses als eine Gesetzmäßigkeit annehmen, dann wird ein Gutes in Gutes reifen und ein schlechtes Handeln in das Gegenteil. Wenn man das wirklich glaubt, dann wird also, wenn jemand hier mit solchen Undank übel vergilt, dann wird dann ein Schaden für ihn entstehen in der Zukunft. Dann können wir das verstehen, dann können wir daraus klar erkennen, dass das ein großer Schaden für diese Person entstehen würde. Also bei jemandem, der aus der Perspektive dessen ansieht, dass er Ursache- und Wirkungsbeziehungen als eine Gesetzmäßigkeit annimmt, anstatt voller Ärger zu sein über jemanden, der uns Schaden zufügt, ist man voller Mitgefühl in Anbetracht der Folgen, die dieser zu erwarten hat. Die Person, die eine solche Ursache- und Wirkungsbeziehung als Gesetzmäßigkeit kennt und dem vertraut, und sieht, dass die in der Zukunft daraus einen Schaden erwächst, nämlich dadurch jemand von eigenen Gemütsverirrungen überwältigt ist und sie deshalb in einen solchen Zustand hineingefallen sind,
dann würde man dann, wenn man jemanden so sieht, unter dem Einfluss und im Banne der eigenen Gemütsverwirrung, anstatt ärgerlich zu werden, im Gegenteil ein noch größeres Maß an mitfühlender Fürsorge für diese Person entwickeln. Die meisten Leute würden an dieser Stelle sehr ärgerlich werden. Oder zumindest im Inneren einen Gram oder einen Schmerz weiter pflegen. Aber dann würde man vielleicht sagen, die beleidigen mich, die tun mich allem Möglichen beschuldigen und sie versuchen mir all die Schuld anzuhängen und mir Schaden zuzufügen. Und da könnte man daraufhin ärgerlich werden oder zumindest ungehalten werden. Und was immer diese seelischen Schmerzerlebnisse, der uns da zugefügt zu werden scheint. Wie kann das denn passieren, dass es uns überhaupt schaden sollte? Es gibt viele Arten, wie man uns Schaden zufügt, aber wenn man die verschiedenen Schadensmöglichkeiten zusammenfasst, das sind da in kurz, dass wir etwas verlieren könnten, etwas besonders wertvoll an Person oder ein Gegenstand ist. Etwas Wichtiges uns verloren geht. Das zweite ist, oder jemand würde alle unsere Fehler aufzählen und uns kritisieren. Das dritte, wenn uns körperlicher Schmerz oder sowas Schaden zugefügt wird. Und das vierte wäre, wenn jemand uns beleidigt und voller Zorn attackiert. Das sind die vier Möglichkeiten, die uns Schmerz oder Schaden zugefügt werden kann. Das sind die 4 Grunderfahrungen. Wenn man auf diese 4 schaut, dann haben wir die 8 sogenannten 8 weltlichen Sorgen, die sind genau da, die handeln davon. Das sind die 4, die Hoffnung auf etwas Positives haben oder die Angst vor etwas Negativem haben. Die sind die 4 Arten von Sorge für das Positive, was uns erhoffen, und die 4 Arten von Sorge, dass uns der Schaden ereilen könnte. So alle diese Arten von Schaden, die uns erwarten können wir sehen, hier haben in den 4 Arten von Sorge sind darin enthalten zu sehen. Damit Sorgen, dass wir nicht kriegen, was wir wollen, dass andere Leute uns beschuldigen, dass wir körperlichen Schmerz erfahren könnten und so weiter. Dass alle diese Arten von Sorge, dieser weltlichen Sorgen, gehen zurück auf unser eigenes Festhängen und Klammern. Wenn Leute uns kritisieren, uns beschuldigen, das wollen wir nicht normalerweise. Das ist etwas Unangenehmes. Etwas, was wir eigentlich nicht haben wollen und deswegen werden wir ärgerlich. Wenn man im Einzelnen darüber nachdenkt, dann hat es letztlich mit unserem eigenen Festhängen an etwas anderem zu tun. Und wenn man wenn man Lob und von anderer und Würdigung, Wertschätzung anderer nicht besonders wichtig hält, dann würden wir uns auch nicht um das Gegenteil sorgen. Und dann wenn andere uns kritisieren, würden wir darüber uns nicht aufregen. Wenn wir auf der einen Seite sehr froh und heiter werden dadurch, dass wir uns hier und daran hängen, dass wir es für wichtig nehmen, dass andere uns loben und so weiter, dann hat das einen Einfluss. Dann werden wir hier empfänglich. Wir sollten uns für den 4 Dharmas oder Eigenschaften, das erste, dass man etwas verlieren könnte. Oder etwas Wichtiges verlieren, was wir haben wollen, und das, was wir nicht haben wollen, bekommen. Das sind 2 verschiedene Sachen. Wenn man über das Verlieren denken oder nicht das bekommen, was wir gerne uns erwünscht oder erträumt haben. Was machen wir in solchen Zeiten? Wenn wir darüber nachdenken, jemand irgendetwas Wichtiges von uns wegnimmt oder wir verlieren es oder jemand nimmt es uns, dann haben wir irgendeinen Schmerz,
eine Missempfindung oder wenn wir zum Beispiel unser Geld verlieren oder einen wichtigen Besitz verlieren und all unser Geld verlieren. Also zu dieser Zeit, wo wir einen solchen finanziellen Verlust erleben, wenn man dieses Verlieren als ein Geben nimmt, wenn man es in der Weise nehmen könnte, dann wäre das gut. Warum? Der Grund ist, großzügig geben, schenken heißt, dafür geben wir jemand etwas, dem wir normalerweise etwas nicht geben können. Und dann sind wir normalerweise sehr zurückhaltend, etwas zu geben. Oder wir geben es vielleicht jemand anders, der ist nicht. Wenn man sozusagen einfach nur seinen Kram loswerden will und sagt, alles, was man nicht braucht und einfach so weggibt, dann wäre das ja kann man doch nicht von großzügigem Schenken reden. Man sozusagen alten Kram entfernt aber tatsächlich großzügiges Geben bedeutet, wenn man das zu jemandem geben, dass wir in dem Moment, dass etwas wäre, was man sonst normalerweise vermissen würde. Und dass man dann anderen jemand anders gibt. Das ist, was eigentlich das Geben und das Schenken meint. Wenn man irgendetwas, was man sowieso nicht mag oder nicht braucht, dann einfach weitergibt und jemand anders gibt, dann alleine das Weggeben alleine hat noch nichts mit großzügigem Geben oder Schenken können zu tun. Sondern, so wie es heißt, der Grundlage ist dass man den Wunsch hat, anderen etwas zu schenken, die andere zu beschenken. Und man wäre in der Lage, vielleicht alles, was man mit Körpersprache und Bewusstsein besitzt, all das aufzugeben und wegzuschenken. Das ist wirklich echtes Geben oder Schenken und das Beschenken von anderen. So was ist das Gegenteil. Kommen wir darauf zu sprechen, was das Gegenteil von solchem Schenken können ist. Das ist sozusagen Geiz oder Zurückhaltung, dass wir das Gegenteil von solcher Habsucht oder Geiz ist dieses Schenken können oder wegschenken können. Wenn dieses ganze Schenken oder Weggeben nicht unsere geizige Haltung oder Zurückhaltung, Festhalten vermindert, dann hat es gar keinen Nutzen. Es muss das Gegenmittel sein. Wir müssen in der Lage sein, alles, genau das, was uns besonders wichtig und am Herzen liegt, genau das weiter schenken zu können. Sonst wäre es kein Gegenmittel gegen Geizigkeit oder Zurückhalten. Wenn man also etwas verloren hat, gerade was uns besonders wichtig war, wenn so ein Gedanke in uns kommt, dann könnte man sagen, wir haben es geschenkt. Und das wäre tatsächlich geben, weil wir sollten in der Lage sein, so zu denken. Und wenn man darüber hinaus noch wenn man eine Haltung entwickelt, die wir sollten nicht sagen, der andere war Dieb, der mir etwas genommen hat und so weiter, sondern wir sollten eine großzügige Haltung entwickeln, die dem anderen respektiert. Und wir mit dem Wunsch verbinden, dass sie niemals dadurch einen Schaden haben, dass sie sondern nur Gutes dadurch erfahren. Wir sollten es mit solchen guten Wünschen verbinden für denjenigen, der jetzt diese unsere Dinge im Besitz hat. Weil der Grundgedanke, der erste anfängliche Gedanke, dass wir etwas verloren haben und dass wir diesen Gedanken dieses Verlustes loslassen und transformieren in etwas, ein Geschenken, ein Beschenken, was großzügiges Geben bedeutet. Und dann wird es die Ursache dafür, ein Umstand dafür, dass es unsere Gutheit vermehrt. Wenn wir dazu in der Lage sind, ist es tatsächlich von ganz großem Nutzen. Wir sagen, das ist wie einem Sprichwort, das ist ein Stein, mit dem man zwei Vögel tötet. Also eine geschickte Methode, mit der man gerade zwei Übel gleichzeitig behandeln kann. Darauf kommt es an, auf diese Einstellung zu ändern. Das sind die Dinge, gerade die Dinge, die uns besonders wichtig waren, wenn die gestohlen werden oder verloren gehen, dass wir diese Gelegenheit benutzen,
Und dann gibt es noch die Leute, die wir besonders lieben und schätzen und die ganz nah uns, die plötzlich uns verlassen oder so in den Rücken zukehren, uns plötzlich meiden und verachten. Wie geht man damit um? Kann man da in Einzelheiten drüber nachdenken? Wenn wir jemand sind, wenn wir jemand wären, das egal was immer auch kommt, in Ursache und Wirkung vertrauen, da ist jemand, der uns vertraut. Jemand, der zum Beispiel, wenn da jemand wäre, der uns wirklich vertraut, egal ob jemand anders versucht, es wieder zu sehen, uns immer trotzdem im Vertrauen nicht erschütterlich. Zum Beispiel wie unsere eigene Mutter, wie zum Beispiel die sagen, da gibt es andere Leute, die wo wir normalerweise sagen, oh, das sind meine Freunde, meine guten Freunde. Aber wenn wir gerade in einer schwierigen Situation sind, dann werden nur ganz wenige Leute hinter uns stehen. Und an solchen Zeiten, wenn da wirklich Schwierigkeiten sind, dann können wir wirklich tatsächlich sehen, wer tatsächlich zählt. In dieser Weise kann man darauf schauen, wenn also die großartigen Wesen von Leuten schlecht behandelt wurden, wenn sie bespottet und verachtet wurden, wie zum Beispiel der Buddha durch Devadatta, der mit unbegründeten Anschuldigungen überzog und versucht hatte zu töten. Da gab es auch zur Zeit des Buddha solche, die nicht dem Weg des Buddha gingen und ihn aus Neid heraus kritisiert haben und versucht haben zu schaden. Sie haben versucht, in der Welt Zwietracht zu sehen und dann schlechte Gerüchte über den Buddha in Umlauf zu bringen, ihn mit aller möglichen Dinge bezichtigt und verdächtigt. Wie auch immer, zu diese echten, großartigen Lebewesen weil sie nicht ärgerlich werden, auch wenn die Leute sie misshandeln, wenn sie mit Undank ihm begeben. Sie haben keinen Ärger, keine Rachsucht. Jemand, der Vergeltung sucht. Stattdessen nähren sie von innen ihr Mitgefühl, ihr Wohlwollen für die anderen. Und sind gerade voller Sorge um jene, die da solche Art unter der Gewalt ihrer eigenen Gemütsverirrungen stehen, um ein Beispiel dafür zu geben. Wenn man eine liebevolle Mutter hat und die wird größer und größer, wächst heran, kommt dann in die Pubertät. So mit 12, 13. Und dann wird das Kind vielleicht achtet weniger auf die Eltern, hört ihnen nicht mehr zu, kommt spät nach Hause und so weiter. Aber eine Mutter, die voller Liebe ist zu ihrem eigenen Kind, wie auch immer das Kind sich ihr gegenüber verhält, was immer auch an schlechten Dingen passiert, dann würde sich niemals deswegen getrennt von diesem Kind fühlen. Sie wird mehr mit Sorge an dieses Kind denken. Aus diesem Grunde sind dann alle diese Leute, die uns Widersacher sind, die uns mit schlechten Worten überziehen oder und so weiter, misshandeln,
Wir sollten nicht, wir sollten uns, wir sollten uns, wir sollten uns das so betrachten, dass sie nach und nach vielleicht sich verändern können. Es ist durchaus möglich, dass sie einen Prozess langsam der Veränderung durchlaufen können, wenn man zum Beispiel über Leute nachdenkt, die Dharma üben. Zum Beispiel haben wir die Idee, dass wir andere mit Wohlwollen betrachten und dass wir dadurch im Gegenzug auch die anderen Leute uns gut behandeln. Diese Art von Einstellung oder Erwartung ist eigentlich nicht korrekt. Der Grund dafür ist, wenn wir andere gut behandeln, ist es keine Garantie dafür, dass die anderen uns zurück auch Gutes tun. Wenn wir ihnen helfen, dass sie uns auch helfen werden, das ist eine Erwartung, die nicht begründet ist. Und wenn wir daran anklammern, wenn wir daran festhängen, an einer solchen Erwartung, dann wird uns das viel Leid und Schwierigkeiten, Enttäuschung hervorrufen. Das Zweite ist, wenn Bodhisattvas zum Wohle anderer arbeiten, vor grenzenlos viele Lebewesen arbeiten, dann gibt es unter all diesen grenzenlosen vielen Lebewesen solche mit gutem Gemüt und solche mit ganz wilden, verrückten Gemüt. Da gibt es schlechte Charaktere unter all denen, wie es auch gute gibt. Da gibt es solche, die ganz heftig von ihren eigenen Gemütsverirrungen geschüttelt sind. Wenn man diesen versucht zu helfen, wenn man denen Gutes tut und dann, wenn man sie dann mit Erwartungen bedenkt, dass sie dann uns gut dann werden sie gerade diese Erwartungen enttäuschen, weil sie eben solche wilde, verrückten Charaktere sind, die, wenn sie uns also in dem Gegenzug auf unsere Hilfe hin uns nicht gut behandeln, dann ist da eine Geschichte wie von Shariputra, die habt ihr wahrscheinlich alle schon gehört. Aber mal immer allgemein darüber zu sprechen. Shariputra war einer der großen Shravaka-Schüler des Buddha und er war gewissermaßen einer der wichtigsten, wie Maukaldjana und Shariputra waren die wichtigsten unter den Schülern des Buddha. Und dann, das hat was mit zu tun mit dem Mahayana, mit dem großartigen Weg. Und im großartigen Weg heißt es, in einem Sutra-Text heißt es, in einer Lebenszeit, einer frühen Lebenszeit, hatte er tatsächlich Bodhicitta, Herzensmut im Sinne eines echt Buddha zu werden zu wollen, entwickelt. Und er hat den Wunsch, allen Lebewesen von großer Hilfe sein zu wollen. Das war sein innerer Entschluss. Und er hat dies versucht, jeden Tag in eine Handlung umzusetzen, also Bodhisattva-Handlungen zu üben. Und dann gab es eines Tages ein Hindernis. Da kam also ein Mara, wie es heißt, der mit der Absicht, ich muss irgendeinen Weg finden, wie Shariputra einen Hindernis in den Weg lege, mit seinem Übungsweg. Und er verkörperte sich als ein Brahmane und mit der Bitte an Shariputra, gib mir bitte deine Hand. Gib mir deine Hand. Und Shariputra sagt, ja klar, warum nicht? Hat sie abgeschnitten, hat seine rechte Hand abgeschnitten und nahm es mit der linken Hand und hat sie dem Brahmanen übergeben. Dann sagte der Mara, was, du hast mir das mit deiner linken Hand gegeben? Das ist ganz in Indien eine ganz wichtige Sache, eine große Angelegenheit, weil die linke Hand wird als die schlechte Hand angesehen, die dreckige, schmutzige Hand. Und etwas, du hast mir das mit deiner linken Hand gesteckt, das ist ein Ausdruck der Verachtung. Das kann ich nicht annehmen. Und dann hat Shariputra an dieser Stelle war voller Enttäuschung gedacht, wenn es so schwierig ist, nur einem einzigen Lebewesen zu helfen, dann hat das keinen Sinn zu denken, dass man allen Lebewesen helfen könne. Und er hat damit seinen Bodhicitta Herzensmut fallen lassen, diesen Entschluss fallen lassen. Ich weiß nicht, ob das die Geschichte wirklich wörtlich so gelaufen ist, aber das ist die Grundidee. Ich will da nicht zu viel erklären, aber der Kernpunkt ist, wenn wir
Wenn der Bodhisattva sich auf das Wohl aller Lebewesen richten und das verbringen wollen, dann sollte man nie frei sein von der Hoffnung, dass man irgendetwas als Entgegnung, als Gegenleistung dafür empfangen könnte. Von dieser Erwartung an Gegenleistung sollte man völlig frei sein. Wenn man schon an diese Gegenleistung erwartet, dann wird schon in dem Moment, wo diese Erwartung enttäuscht wird, in uns sozusagen dieser Mut bestätigt werden. Das ist sehr schwierig, so von solcher Erwartung frei zu sein. Es ist sehr wichtig, dass wir das wissen, wie soll man sonst in der Lage sein, ihnen nutzen zu können? Es ist schwierig, solchen Wesen helfen zu können. Und es ist also ein Hindernis für das große Erwachen oder das Erlangen großen Buddha-Erwachens, wenn man solche Erwartungen hat. Viele Leute haben solche Erwartungen, dass sie dann, wo sie anderen Gutes tun, dafür eine Gegenleistung empfangen werden. Aber das ist nicht, wie es wirklich passiert. Wenn man aus der Perspektive von jemand betrachtet, der Dharma versucht zu integrieren und zu üben, dann, und gerade in besonderem Maße, wenn es um Bodhi, der Herzensmut geht, dann muss man und alle Lebewesen mit liebevoller Güte und Wohlwollen bedenkt, und dann sollten wir sie alle gleichermaßen behandeln, alle mit gleichem, unparteiischem Wohlwollen bedenken. Und nicht nur diejenigen, die uns gut behandeln und die anderen, die uns nicht gut behandeln, dann mit Schaden oder mit Verachtung zu strafen, sondern wenn es wichtig ist, alle mit großem Mitgefühl und Wohlwollen zu bedenken. Das sollten wir auch verstehen. Wenn jemand uns wirklich verletzt, warum machen sie das? Was für ein Leid kommt da für sie daraus? Manche denken, oh, die wollen das tun, die haben so eine böse Absicht. Aber man sollte nicht, anstatt darüber nachzudenken, was man vorher passiert ist, oh, ich habe denen Gutes getan und jetzt sind sie hier, handeln sie so. Diese Art von gegenseitiger Aufrechnung von guten und schlechten Tun ist nicht wert durchzuführen, sondern sie wertzuschätzen, mit wie eine liebevolle Mutter, die sich voller Fürsorge für alle gleichermaßen engagieren wird. So ist es wichtig, dass wir unparteiisch über alle in dieser Weise denken. Ein Zeichen dafür zeigen, dass wir tatsächlich Liebe empfinden. Wenn wir dieses nicht zeigen, dann mag es sein, dass wir von außen her liebevoll und gütig sein, aber wenn jemand, den wir nicht mögen, dann plötzlich uns als wie ein Feindseliger, ein Feind oder so eine feindselige Person vorkommt, dann ist das ein Zeichen dafür, dass wir tatsächlich keine Liebe und Mitgefühl für die Fürsorge für diesen anderen empfinden. Wir haben das vielleicht immer im Munde geführt, wir haben uns solche Absicht gepflegt und kundgetan, aber wenn dann jemand etwas tut, was uns missfällt und uns als feindlich oder widersächlich denkt, wird dann jemand, der uns zu schaden scheint und so vorkommt, dann das ist eigentlich, dann ist unser vorheriges Tun von liebevoll und gütig eigentlich im Grunde genommen nichts anderes als ein Anklammern an eigene Art von eine Variante von Selbstsucht, die nicht wirklich orientiert war an dem, was für den anderen wirklich nützlich und hilfreich ist. So, was sollten wir tun, wenn andere uns kritisieren oder beschuldigen? Was ist dann zu tun? Gibt es einen großen Gautama Geshe, in dem Langdi-Tampas 8 Versen, die Herzenschulung. Wenn andere mich dann schlecht behandeln und so weiter, dass ich dann all deren Schaden auf mich nehme und das Gute ihnen gebe. Wenn andere mich also gerade mit Schädlichkeit, mit überziehen und die falsche Dinge über mich sagen, dann sollte ich all den Verlust und den Schaden auf mich nehmen und ihnen den Gewinn und das Gute alles schenken. So heißt es dort. Mein Kopf fühlt sich gerade nicht so gut an. Wenn andere Leute hier uns
mit Kritisieren, mit Sprache uns mit übler Rede überziehen. Wenn wir mal die Situation mal genau betrachten. Die Person, die uns beleidigt, ist irgendein Ärger, der in ihm wie so auflodert, brennt, oder eine Neid oder Eifersucht, die in ihnen aufkommt, und aus solchem sagen sie bestimmte Dinge, sind davon überkommen, werden plötzlich in ihren Worten beleidigend und ausfallend. Wir sollten darüber nachdenken, warum machen sie das? Die Art und Weise ist auf der Grundlage derer sie haben keine Selbstkontrolle. Ne? Eine Weise, wie man darüber nachdenkt, sie haben keine Selbstkontrolle, sie sind einfach als Einfluss ihrer verschiedenen schlechten Stimmungen geraten. Wenn jemand zum Beispiel einen Stock nimmt und jemand damit schlägt, dann würden wir doch nicht den Stock beschuldigen, dass wir sagen, das ist nicht der Fehler des Stocks, der uns schlägt, der uns also wehtut, sondern wir würden die Person, die diesen Stock führt, als Schuldigen betrachten, weil der Stock selber keinen eigenen gemacht hat, weil er machtlos oder selber Opfer ist. Der Stock schlägt uns nicht von alleine, sondern jemand anders führt ihn mit absichtsvoll. So würden wir doch denken. Wenn wir das in dieser Weise nachdenken und jetzt die andere Leute, so gilt es für die andere Person genauso. Die Person, die hat keine Selbstkontrolle, sie ist unter dem Einfluss ihrer Geistesstörungen und Gemütsverschattungen und sind eigentlich hilflos Opfer dieser eigenen Gemütswallungen. Aber wenn man genauer darüber nachdenkt, sorgfältig bedenkt, wenn andere Leute uns misshandeln oder kritisieren, beleidigen, in solchen Situationen, in einer Hinsicht, ungeachtet dessen, ob wir selber einen Fehler wirklich haben oder nicht haben, was da passiert ist, wir haben vielleicht selber einen kleinen Fehler und die andere Person macht das ein riesengroß und bläht das auf. Aber wenn man es mal letztendlich sieht, dann ist da ein gewisser Fehler unsererseits oder ein gewisses Anklammern, Festhalten, eine Schwäche unserer Seite, die uns empfindlich macht. Das ist doch, warum das passiert. Wenn jemand uns kritisiert oder beschuldigt und beleidigt, dann sollten wir diese Gelegenheit dafür nehmen, unsere Achtsamkeit nach innen zu wenden und uns selber zu prüfen, an dieser Stelle zu prüfen. Warum ist das so wichtig? Weil wir normalerweise sind Lebewesen sehr schwer in der Lage, ihre eigenen Fehler zu sehen. Wie das Zitat heißt, das ich anderen Tags hier gefunden habe. Wenn man andere Leute sehen will, dann muss man die Augen nach außen wenden. Wenn man sie selber sehen, muss man einen Spiegel benutzen. Wir haben keine Augen, die so gebaut sind, dass wir unser eigenes Gesicht sehen können. Was wir brauchen, damit wir uns selber sehen können, brauchen wir einen Spiegel. Andererseits gibt es keine Möglichkeit, uns selbst sehen zu können. Die eigenen Fehler sehen zu können. Die meisten Leute sind nicht in der Lage, die Fehler zu sehen, die sie selber in sich tragen, sondern sie sehen gerne und schnell die Fehler der anderen nach draußen. Wir schauen immer nach draußen. Und wenn wir nach draußen schauen, deshalb scheint es so, als ob all die Fehler dieser Welt von anderen Leuten gemacht und verursacht sind. Und die echten, wahren Lebewesen, die machen es genau in anderer Hinsicht. Die sagen, alle Fehler sind bei mir. Alle Fehler sind meine Fehler. Alle Qualitäten sind die Qualitäten der anderen. Wie ich das anderen Tags gesagt habe, aus dem Wort von Geshe Langtang. Geshe Langtang sagte das. Langre-Tampa. Der Hauptpunkt ist, wie viele Texte ich auch immer lese, einen Punkt sehe ich. Dieser eine Punkt ist, dass da alle Fehler bei mir liegen und alle Qualitäten und Vorzüge bei all den anderen Lebewesen sind.
Was immer Buch euch auch in die Hand nehme. Ich sehe nirgendeinen anderen wichtigen Punkt darin. Auch die anderen, die Kachi vor waren, die Ahnen, haben in solcher Weise gehandelt. Ob wir in der Lage sind, Gutes zu tun und Schlechtes zu lassen, und hängt davon ab, dass wir die Qualitäten in den anderen sehen. Nur jemand, der die Qualitäten in anderen sieht, ist in der Lage, auch tatsächlich zu erkennen, was zu tun ist und zu lassen, was zu lassen ist. Wenn wir nicht die Fehler, unsere eigenen Fehler sehen, und wir glauben, die Fehler sind alle bei den anderen Leuten, wie sollten wir und nicht in der Lage sind, uns zu prüfen. Wenn man keine Fehler sieht und meint, immer nur die Fehler haben, sind alle von allen anderen gemacht, wie soll das dann gehen? Sind wir völlig fehlgeboten und sind nicht in der Lage, überhaupt Gutes zu vermehren und Schlechtes aufzugeben. Wenn also andere uns kritisieren und uns übel nachreden oder beleidigen, was sollten wir dann denken? Normalerweise sehe ich meine Fehler nicht, sollte ich denken. Normalerweise sehe ich meine Fehler nicht. Und jetzt mit der Hilfe und der gütigen Hilfe der anderen bin ich jetzt endlich in der Lage, meinen eigenen Fehler zu sehen. In eine Art und Weise zu sehen, wie ich mich selber verbessern kann, meine Fehler korrigieren kann. Das ist eine wunderbare Gelegenheit, die uns dadurch haben, durch die Hilfe, die gütige Hilfe dieser anderen Person, uns selber genauer zu sehen und die eigenen Fehler zu erkennen und zu korrigieren. Wenn uns jemand beschuldigt zum Beispiel, uns ungerecht, wir sind völlig unschuldig und wir werden beschuldigt, irgendeine Sache getan zu haben, mit unbegründeten Anschuldigungen überzieht, was sollten wir dann denken? In diesem Moment, in diesem Leben, denken wir, wir haben nichts getan, wir seien unschuldig. Aber in früheren Lebenszeiten haben wir ganz gewiss viele Dinge falsch gemacht. Und durch dieses Falschgetane in der Vergangenheit, in früheren Lebenszeiten, ist es als Ergebnis davon, dass einige Leute uns jetzt hier anschuldigen. Und wenn man darauf schaut, dann auf den ersten Blick gesehen, denkt man, da ist völlig grundlos. Und das, was viele Leute so denken. Aber tatsächlich durch die Ursache-Wirkungsbeziehung von eigenem Handeln gibt es nichts, was auch immer was geschehen kann, ohne dass eine Ursache vorausgeht. Und wenn wir nicht da die karmischen Schulden zu anderen Leuten hätten, dann wäre das nicht möglich. Und so ist es und dann sind da all die vielen unbegründeten Anschuldigungen plötzlich im Lichte dessen, dass sie in einer Beziehung stehen von früheren Schulden. Wenn also Leute uns anschuldigen und kritisieren und beleidigen, dann haben wir vielleicht Probleme, die wir noch nicht gesehen haben bisher. Dann sind es Leute, die uns ansporen. Fehler passieren und so weiter. Wir sind nichts darüber, keinen Grund dafür, deswegen völlig enttäuscht oder entmutigt oder mutlos zu werden. Wir sollten bescheiden sein. Wir sollten einfach sagen, okay, wir müssen das weiter prüfen. Es ist eine wunderbare Gelegenheit, uns selber gründlicher zu prüfen. Das ist eine wichtige Hilfe dafür, uns tiefer zu entspannen und uns tatsächlich in der Tiefe auch zu untersuchen, zu prüfen. Und wenn wir uns an dieser Stelle korrigieren können, dann ist das eine wunderbare Gelegenheit. Dann werden wir dadurch besser, als wir vorher waren. Wir werden eine neue Person, ein besserer Mensch. Durch die Hilfe jener, die uns beleidigen oder anschuldigen, sind wir in der Lage, unser eigenes Üben zu verändern und uns zu verbessern. An dieser Stelle würde ich gerne eine Geschichte erzählen. Ich glaube, ich werde diese Geschichte erzählen und dann ist es gut für heute. Heute war ich nicht in der Lage, alles vorzubereiten. Die 4 weltlichen Sorgen oder die 4 Arten von Schaden zu fügen, habe ich nur 2 vorbereitet und deswegen können wir nur diese besprechen und die anderen beiden morgen dann. Also der Punkt ist der, dass wir in der Lage sind, da wo andere uns zu uns hingerichtet Schaden zufügen und wie wir dann aber in der Lage sind, das in den Nutzen zu verwandeln. Und das ist eine Geschichte, eine wirkliche Geschichte, die aber die meisten vielleicht schon kennen, aber ich sollte sie vielleicht trotzdem hier nochmal erklären oder darlegen.
In Tibet, was wir also ein gutes, das Beispiel, was wir nehmen können, das Vorbild für einen wirklich echten, wahrhaftigen Dharma-Übenden, das Beste, was wir finden können, ist jemand wie Milarepa. Wenn wir sagen, wir sollten ein echter Dharma-Übender sein, sollten wir wie Milarepa selbst werden können. Aber selbst für Leute, die Milarepa war es so, dass es Leute gab, die versuchten, ihm zu schaden. Und Milarepa. Ja, wir wissen, dass Milarepa starb, weil jemand ihn vergiftet hat. Gut, also wie ist die Geschichte? Da gab es viele Geschichten. Da gibt es zum Beispiel verschiedene Lebensgeschichten. Da gibt es eine von Kadamba Geshe Takoba. Da heißt es, der Geshe Takoba habe Milarepa vergiftet. In dem dem allerersten Lebensgeschichte, welche durch seine 8 nächsten Schüler verfasst wurde. In dieser allerersten Lebensgeschichte von Milarepa heißt es, und da gibt es eine Erzählung davon, und dann gibt es eine andere durch den Karmapa Rangchung Dorje, der 3, 4 Generationen danach war, in seinem so schwarzen Schatz genannten Milarepa-Geschichten heißt es, derjenige, der das Gift gegeben hat, war nicht Geshe Takpoba, sondern es war in Yamnam. Das ist eine Gegend in Richtung Tram, also in diese Gegend, wo er auch gestorben ist. Milarepa starb in dieser Gegend von Yanam. Und da war ein Burnbo, der in dieser Gegend lebte, den Namen Tingten Jangbar, ein Schamane oder Burnbo aus dieser Gegend in Yanga. Und er hatte so seinen Lebensunterhalt, dass er Leuten half, wenn sie Dinge verloren hatten oder wenn sie krank waren, dass er ihnen seine Dienste anbot und so weiter. So könnte man sagen. Das war so sein Lebensunterhalt. Also dadurch, dass Milarepa sich nun in dieser Gegend von Yanga aufhielt und durch den Segen von Milarepa war in dieser Gegend plötzlich, gab es keine großen Schwierigkeiten mehr. Es waren also keine Hungersnöte, die Leute wurden nicht mehr so viel krank, und das hat die Lebensunterhalt dieser Person, dieses Tingden Jangpa, dieses Schamanen, untergraben. Und er hatte keine Möglichkeit mehr, seinen Lebensunterhalt zu verdienen. Und er begann zu denken, das liegt an Milarepa. Und er hat dann versucht, als Folge davon Milarepa zu vergiften, und hat vielen Gelegenheiten dazu gesucht. Milarepa hat aber dieses Geschenk nicht angenommen, hat dieses Gift nicht angenommen. Aber eines Tages hat er eine wunderschönes Mädchen, das Lepra-krank war. Also eine sehr schwierige Krankheit zu dem Zeitpunkt. Also ein leprakrankes Mädchen. Und er hat ihr gesagt, okay, ich gebe dir einen großen Türkis. Und das ist ein unglaublicher Wert damals in Tibet. Das ist so wie Gold. Diese großen Türkise waren so wertvoll wie Gold selber. Wenn Tibeter nach Indien wandern, dann tun sie dort sozusagen Gold gegen Türkise eintauschen, weil sie denken, dass Türkise so wertvoll sind wie Gold. Und diese Leprakranke hatte also ein ganz schlechtes Leben, ein erbärmliches Leben als leprakrankes Mädchen. Und er hat gesagt, okay, ich schenke dir diesen Türkis, aber bevor du diesen Türkis hier kriegst, musst du etwas tun. Musst du diesen Joghurt hier dem Yogi Milarepa geben. Und diese Leprakranke hat das akzeptiert und ging zu Milarepa. Und ohne
Aber ohne dass sie das wusste, hat der Schamane vorher Gift in diesen Joghurt getan. Also ging sie zu Milarepa. Milarepa hat seine Augen groß geöffnet und hat sie angestarrt und dann gesagt, oh, ich werde dies essen, damit du deinen Türkis kriegst. Wenn ich das hier esse, kriegst du den Joghurt, wenn ich ihn nicht esse, kriegst du den Türkis nicht. Ich werde es. Und hat dann den gesamten Joghurt aufgegessen. Und nachdem er den Joghurt gegessen hatte, dann sagt er, das ist ein großes Fehler, den du hier begangen hast, aber ich bin ein Yogi, der jede Art von Selbstsucht für meinen Körper aufgegeben hat. Also habe ich keinen Gedanken daran, dass dieser Körper mir gehöre. Und ich habe lange mich daran gewöhnt, diesen Körper nicht als meinen zu sehen, in jedem Fall. Das kann mir keinen Schaden zufügen. Aber ich möchte da helfen, dass es keinen Schaden für dich wird. Es ist nicht gut, dass du darunter Schaden leidest, und ich hatte sich sorgfältig diese Schale gereinigt. Wenn sie davon gegessen hätte, wäre sie auch gestorben. So, er hat es gründlich gereinigt und hat es ihr zurückgegeben, diese Schale. So, dieser leprakranken Frau. Und dann wurde er ein bisschen krank, zeigte Zeichen von Krankheit. Einige der Schüler sahen das und sie wurden sehr besorgt und einige haben begonnen zu weinen. Und Milarepa schaute in den offenen Raum und sagte und sang ein Lied, stimmte er an, dass der Kernpunkt war, das mögen alle Leute frei von Krankheit sein, und alle Schwierigkeiten sind für uns Yogis das, was uns wertvoller macht und hilfreich ist, uns Gelegenheit gibt, uns zu verbessern, heranzureifen. Und machte den tiefen Herzenswunsch, dass dieser Bönpo, dieser Schamane und das Mädchen frei sein von allen schlechten Gemütsverirrungen und von Schaden. Und keiner der anderen umstehenden Schüler hatte gewusst zu diesem Zeitpunkt, dass der Milarepa versucht hatte, dass andere versucht hatten, Milarepa zu vergiften. Er hat ihnen an dem Zeitpunkt nichts davon gesagt. Aber nach der nächsten Nacht war es so, in der Nacht, an der Folgenacht des Tages, wo Milarepa vergiftet war, starb dieser Bönpo. Er wurde von den Dakinis entsprechend bestraft wegen seiner üblen Ansicht. Und Milarepa sagte vollen Bedauern, er ist vor mir gestorben. Und er sprach den Wunsch aus, möge alles in den 3 Zeiten angesammeltes Gutes, möge all dieses Gute, was in mir, das zu Freude und Wohlergehen heranreift, möge ich das diesem Bönpo geben, und möge ich all sein Leid und all seinen Schaden auf mich nehmen, dass er davon frei sei. Und möge er niemals schlechte Freunde treffen und immer nur gute, die ihn zu Gutem anleiten. Möge man niemals einen schlechten Gedanken haben, andere Wesen zu schaden, und macht diesen Wunsch. Und die Milarepa-Schüler, als sie das hörten, fragten sie, warum betest du jetzt für diesen Bönpo? Was ist der Anlass, dass du jetzt für ihn so besondere gute Wünsche machst? Wahrscheinlich hat er nicht gewusst, dass jemand ihm dieses Gift verabreicht hatte. Und er sagte, dieser Bönpo hat in der Vergangenheit einen Lama getötet.
Und deswegen ist die große Gefahr, dass er in einen niedrigen Lebensbereich fällt. Ob diese Aussage sich auf Milarepa selber bezieht oder jemand anders in der Vergangenheit, das weiß ich nicht mehr, aber ich erinnere mich, dass dann die Schüler haben jedenfalls an dieser Stelle gefragt, warum, wenn du wusstest, dass er dir hier Gift verabreicht, warum hast du es dann genommen? Sondern er sagt, dass weil es eine Gelegenheit war, dass dann, wenn ich es ihm nehme, dass ich dann für ihn gute Wünsche mache. Vielleicht ist das etwas, was dazu beiträgt, ihn zu befreien. Ob er jetzt nun vergiftet wurde oder nicht, oder sowieso die Zeit war, wo sein Leben zu einem Ende kam, also seine Zeit abgelaufen war, das ist eine andere Frage. Aber um diese Person zu lehren und anzuleiten, hat er es sozusagen bewusst auf sich genommen. Was ich das aber hiermit sagen will, mit diesem Beispiel, selbst wenn jemand mit einer übelsten Absicht versucht, uns Schaden zuzufügen, dass wir dann versuchen sollten, was immer wir am Positiven tun können, um ihnen zu helfen. Um ihnen nicht nur vorübergehend, sondern auch letztendlich einen großen Nutzen dadurch zuteil werden zu lassen. Das ist etwas, was wir auch lernen sollten und worin wir uns solche Dinge zum Vorbild nehmen können. Und das ist, soweit ich heute darüber sprechen möchte. Jetzt haben wir die Wünsche und die Widmung.